Kumbaya, Manon, Kumbaya. Jimmy, warum weinst du? Ich will nach Hause. Du hast Heimweh? Ihr Sohn wird gern abgeholt werden. Er hat Heimweh. Ja, am besten jetzt sofort. Bis gleich. Marmorstein und Eisen nicht, aber unsere Liebe nicht. Alles geht vorbei, doch wir sind uns treu. Und alle Marmorstein. Warum singt ihr nicht? Was ist los? Jimmy fehlt. Aber das Gute ist, es ist Inktober. Das heißt, ihr seid gefragt, ihr könnt uns helfen. Und zwar brauchen wir ein Tier, was hier gut in diese Pfadfindergruppe passt und Lust hat mitzusingen. Muss auch nicht gut sein. Beeilt euch, nicht, dass hier noch jemand abgeholt werden will.